Wettbewerb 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 Hey, kriegt ihr? Hier ist ne Erabsperrung! Und der König des Wettbewerbs ist? Was ist das? Aha! Der Thron ist mein! Verneigt euch vor euren neuen König, Oberflächenbewohner! Ähm, naja, Da ist er! Meine Damen und Herren und Ungetüme! Der neue König! Ja, alle werden dienen! Dein Kostüm ist unglaublich! Wen stellst du da? Ich, König Keul! Kreiset neuen König von allen! Ich bin in dich verliebt, König Keul! Ihr seid die Ersten! Zebra! Keine Menschen verschlingen! Oh, Königchen! Bleib ruhig! Schwester? Lass sie los! Hey! Grünschnabel, wieso bist du aus deinem Loch gekrochen? Dank dir, Gestaltwandler! Du hast Flut gemacht! Erde war weich für Schwester zum Durchbotteln! Au! Als Belohnung! Du, mein Diener sein dürfen! Der hat gesessen! Oh, hey! Ganz locker, okay? Bist du sauer, weil ich dich reiten wollte? Ben, er ist genau hinter dir! Wer? Oh! Oh ja, du! Nein! Au! Mit geschlossenen Augen werde ich getroffen, mit geöffneten hypnotisiert er mich! Nicht vergessen! Geduld und Timing! Stimmt! Denk nach! Denke! Denke! Du auf mich warten! Weise! Dreh um und schau! Ja, deine Reichweite ist zu kurz! Meine ist ziemlich beachtlich! Ruhe, Gelassenheit und denken alle drei zusammen! Juhu! Gwen, du hast recht! Geduld zahlt sich aus! Schwester! Oh Mann! Der weiß echt nicht, wann Schluss ist! Leute, geht in die Rostbeule! Kein Kletterreben-Monster mehr! Ich habe einen Plan! Abwarten! Ben, was immer du tust, tu es bald! Noch nicht! Ich warte auf den richtigen Moment und beende es! Ben, jetzt! Nein, noch nicht! Ich gehe nie mehr zurück in den Untergrund! Ich herrsche hier! Schau mir in die Augen! Ich habe einen Befehl! Ab jetzt musst du unter die Erde kriechen! Hä? Muss unter die Erde? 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 Ich kann nicht glauben, dass dein Plan geklappt hat! Das wird dir vom Taschengeld abgezogen! Wow Ben! Ich bin beeindruckt! Du hast all diese Leute zusammengebracht, um das Loch zu füllen! Und deine Zen-Kreation bringt es genau auf den Punkt! Ich freue mich, dass dir mein, wenn es Klassik-Kunstwerk gefällt!